Oktoberfest Hallo, ich bin Edu und spiele im Mittelfeld. Ich heiße Ilje und bin die 13. Löwen. Ich bin Rodri, komme aus Sevilla. Herzlich willkommen auf dem Oktoberfest. Nein, das heißt Wissen. Wie beeindruckend. Ich sehe das hier zum ersten Mal. Alles sehr groß hier, viele Menschen. Sicher ein tolles Fest. Ho, Schaft, ist. Guten Morgen. Ich heiße Ilje. Und Motti. Ich spiele gerne für die Löwen. Prost. Mein großes Ziel ist es, in die erste Liga aufzusteigen. Ich möchte mit 18.60 nach oben. Das wollen wir alle. Das ist das, was wir alle in minden haben. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Oder Susa Spatz. Das ist für meine Mutter. Du bist die Beste. Was mir hier am meisten fehlt, sind die Freunde. Aber wir freunden uns hier alle immer besser an und ich hoffe, dass mir die anderen bald München zeigen. Ich bin der Stadt züggelust. Ich bin der Stall im Stadion. Ich bin der Lübe. Das ist der Lübe. Ich bin der Lübe.